Ja, hallo, ich grüße euch. Ja, komische Geräusche hier, ne? Habt ihr vielleicht auch schon mal gehört, wenn ihr irgendwie dachtet, ich möchte mal ein bisschen Amateurfunk hören und dann kam sowas, ne? Ja, das ist also ziemlich surreal anzuhören und im ersten Moment denkt man sofort an Außerirdische oder irgendwelche Störungen oder so. Das ist einfach nur ein digitaler Amateurfunkcode, nichts anderes. Es gibt dann FT8 heißt dieser jetzt. Es gibt auch FT4 und hier ist zum Beispiel auch JT65 eingetragen. Dann gibt es noch PSK31. Und ja, das kann man auf Kurzwelle empfangen. Ihr müsst das hier nur bei den Extensions halt einstellen. FT8-FT4 draufklicken und dann öffnet sich hier dieses kleine Fenster hier unten und dann könnt ihr hier auswählen FT8 oder FT4 und dann eine Frequenz einfach mal durchprobieren, wo gerade was gesendet wird. Ja, und hier ist so eine ganze Liste mit Uhrzeiten und ich gehe mal ganz nach oben. Ne, eine Überschrift haben wir da nicht. Auf jeden Fall sind das alles Funkamateure und die unterhalten sich gar nicht mehr. Die verschwenden gar keine Zeit mehr, ne, mit Text oder so, sondern da geht es rein darum, wen kann ich empfangen, also wer empfängt mein Signal und dem sende ich dann meine Kennung und dann bestätigt er den Empfang und sendet seine Kennung und dann weiß man, aha, ich habe den und den erreicht und dann freuen die sich darüber. Da kann man draufklicken und dann sieht man auch gleich, um wen es sich handelt. So, das ist jetzt der 2E0 da und der andere ist der EA1BRD, das ist ein Spanier. Ne, da kann man auch draufklicken und dann sieht man, wie der aussieht. So ein Kojak. Und dann hier zeigt er seine Antenne und seine Geräte. Das finde ich ganz schön, nicht? Also dann bekommt man dadurch viel mehr Informationen, was das dass da auch ein Mensch dahinter steckt. Ne? Nur so von diesen Zahlen kann man ja nichts erfahren. Hier haben wir einen Engländer. Das wird nicht größer. Und da kommt auch nichts weiter. Ja, wenn man eingeloggt ist, dann kann man hier eventuell noch weitere Informationen erhalten. Ne, der gibt nicht so viel Preis von sich scheinbar. Ja, so könnt ihr da halt, also ist schon auch spannend, um zu sehen, ja, was sind denn das für Leute hier? Der hier zum Beispiel, UA4, Russland, ein Russe. Und der hat gesendet an einen Rumänen. Ja, da ist der Russe. Das ist eine Werbung. Muss man mal aufpassen. Hier kann man zwar draufklicken, bringt aber nichts. Ja, und das hier ist der Rumäne. Da kann man auf ein Bild draufklicken, dann sieht man den, wie der aussieht. Dann haben wir hier scheinbar seine Ausrüstung. Oh, das ist ja ein Satellit. Was macht er denn damit? Vielleicht eine Firma, ne? Büro or Direct. Scheinbar ein Profi oder so. Ja, auf jeden Fall kann man so mal gucken,
was für Leute da unterwegs sind. Ja, diese Tabelle bleibt stehen, wenn man irgendwo hin scrollt. Wenn man es ganz nach unten hat, so, ne, dann schubst die sich immer wieder nach oben. Muss man ein bisschen hoch scrollen, dann bleibt sie so, wie sie ist. Hier haben wir noch einen, den hatte ich noch nicht. Wo kommt denn der her? Der kommt aus Arabien, aus den Arabischen Emiraten. Und der unterhält sich mit dem Spanier. Beziehungsweise, ja, was heißt unterhalten? Ne? Ah ja, der hat hier so ein schönes Foto. Hier hat er so einen Antennenrotor. Ja, das sind halt richtige Funkamateure. Da ist der Araber mit Baseballmütze und mit seinem Auto. Irgendein Truck, irgend sowas mit, oh, mit hier so eine Art Flügeltüren, die so hoch gehen. Ja, die haben halt furchtbar viel Geld, die Leute da. Katar, die haben auch wahnsinnig viel Geld. So, da hat er auch seine fette Antenne. Naja, der kann sich sowas leisten. Ja, das könnt ihr ja auch mal ausprobieren, wenn ihr wollt. Ist auf jeden Fall mal was anderes. Und interessant wird es halt, wie gesagt, wenn man hier draufklickt und schaut, wo die Leute herkommen. Ne? Das finde ich immer ganz spannend. Alles klar, macht's gut, bleibt schön gesund und viel Erfolg bei euren Weihnachtseinkäufen. Und ich habe auch schon meinen kleinen Weihnachtsbaum aufgestellt, der ist ungefähr so hoch, oder ja, so 30 Zentimeter mit Beleuchtung und roten Schleifchen und so Art Schneeimitat. Und da habe ich dann noch so ein bisschen was zusätzlich dran gehängt, so ein Porzellanengel und so halt, ne? Zeug. Alles klar, macht's gut und bis zum nächsten Mal.